EA Poe Productions. EA Poe Productions liest Gedichte von Lord Byron. Heute eine Skizze. Ehrlicher, ehrlicher Iago, bist du ein Teufel, kann ich dich nicht töten. Shakespeare. Geboren unterm Dach, dressiert beim Topf, berufen dann zu Tränen der Herrin Zopf. Hierauf für einen saubern Dienst gepresst, der aus dem Lohn sich nur erraten lässt. Vom Putztisch nun zur Tafel avanciert, wo der erstaunte Kämmerer ihr serviert, speist sie mit keckem Blick und stolzem Busch von jener Platte, die sie kaum noch wusch. Höchst schnabelschnelle, lugbereite Schranz, der Frau Vertraute und Spionin ganz. Was wird das nächste Amt der Zauberin? Man gibt an, sie sei das einzige Kind dahin. Sie lehrt das Kind erst lesen, und so gut, dass sie dabei selbst lernt, wie's Lesen tut. Dann geht sie mit der Schreibkunst tätig vor, wie mancher Bock zeigt, der sich drein verlor. Zu was sie ihre Pflanze noch gemacht, weiß niemand, doch die nahm ihr Herz in Acht. Nach Wahrheit rang die Seele sich empor, mit warmer Brust und unbetrognem Ohr. Die Unschuld überwand die Schlechtigkeit, sie täuscht nicht, Schmeichelei, kein blendend Kleid. Ihr tat Betrug nichts, steckte sie nicht an, kein übles Beispiel riss sie in die Bahn. Errungenes Wissen trieb sie nicht zu schauen auf schwächere Kraft mit mitleidsvollem Braun. Genie und Schönheit machten sie nicht schwach, der Neid errang nicht, daß sie Leid trug nach. Glück änderte sie nicht, noch Leidenschaft. Sie war nicht herb, wenn noch so tugendhaft. Von reinster Heiterkeit war sie beseelt, der nur der Nachsicht süße Schwäche fehlt. Denn Scheu vor Lastern, die gekannt sie nie, glaubt sie, ein jedes könne sein wie sie. Des Lasters Feind, doch kaum der Tugend Freund, weil die vergibt, wo sie zu bessern meint. Doch nun zum Text, verlassen schon so lang, dem giftgen Stoff für diesen biedern Sang. Bestehen ihre Ämter auch nicht mehr, regiert sie doch, wo sie gedient, vorher. Wenn selbst die Mutter vor ihr bebt noch heut, die Tochter sie der Mutter wegen scheut, wenn die Gewohnheit, jenes falsche Band, das oft das Höchste und Gemeinstes wand, die Macht ihr schenket, jenen giftgen Saft dort einzuflößen ihrer Willenskraft. Wenn, wie die Schlange sie das Haus durchkriecht, bis man den Wurm am schwarzen Schleime riecht, wenn, wie die Natter sie ums Herz sich schlingt und dort, wo sie kein Gift schmeckt, solches bringt, was Wunder, daß die Hexe böser Tat stets Böses wittert auf verborgnem Pfad. Um Höllen da zu schaffen, wo sie wohnt und als die Hekate des Hauses thront. Geschickt zu mehren des Skandales Spur durch jede Art von lügenhafter Tour. Halb wahr, halb falsch, halb lächeln und halb trug, ein Fettchen Ehrlichkeit im Knäuel lug. Scheinbar von plumper, kurzer, offener Art, damit sie besser ihre Ränke wahrt, ein Lügenmund, ne Fratz zum Trug gemacht, die selber fühllos jed Gefühl verlacht, mit einer Larv Gorgonen zu gemein, die Haut von Pergament, das Aug von Stein. Schau, welch ein gelbes Blut ihr Fleisch durchfließt und drin zum Schlamm versumpft dem Gift entsprießt. In gelbem Panzer wie der Tausendfuß, in dunklem Grün wie des Skorpiones Blues. Denn beim Gewürm nur kommt die Farbe vor, die diese Stirne, diese Seel erkor. Sieh in die Züge und du siehst darin wie in einem Spiegel ihres Herzens Sinn. Betracht das Bild, es ist nicht karikiert, im Gegenteil, es ist nur erst skizziert. Als die Natur ihr Handwerk trieb nicht mehr, stellt der Geselle nach dies Scheusal her.
als Hundsgestirn am eigenen Himmelsplan, wo alles hinwelkt, dem sie's angetan. O Scheusal, ohne Träne, ohne Sinn, als für das Unheil, das dir bringt Gewinn. Die Zeit wird kommen, und sie kommt mit Macht, wo mehr du leidest, als du angefacht. Dein Elend selbst wird dann der Zielpunkt sein, und du das Bild erbarmungsloser Pein. Mögt dann zertretne Liebe Fluch und Schmerz wie Wetter leuchten durch dein brandig Herz, dass du in deiner Seele Aussatz dir so scheußlich wirst wie jedem Menschen hier. Bis jeder Selbstgedanke wird zu Hass, so schwarz wie du in andern schufst zum Spaß, bis sich zu Staub dein hartes Herz verzehrt und deine Seel in dieser Kruste gärt. Oho, dass dein Grab so schlaflos wie das Bett, das Witwenbett, das du gemacht so nett. Willst du dann Gott mit Beten mühen und knien, schau deine Opfer an und fahre hin. Hinab zum Staub, und wirst du dort zum Aas, sollst du den Wurm vergiften, der dich fraß. Wär's um der Lieb nicht, die ich hatt und hab, für die, die du von allem löstest ab. Dein Nam soll zu hoch genagelt stehen, dass jeder müsst des Abscheus Gipfel sehen, hoch über jedem Schuft, der dir steht nach, und faulend durch Jahrhunderte der Schmach. EA Pop Productions.